Aus überall? Einfach so? So much destruction. All because Rachel got angry at her dad, who's been lying to her all her life, and he's still lying. Hey, being a dad's tough. That doesn't justify what he's done. I'm just saying, I'd probably do anything to keep you safe. Hey, Dad? Yeah? Did you ever lie to me? I don't mean telling me that ashtray I made for Mom wasn't a piece of crap. I mean, like, really lied about something that might hurt me to know. What do you think? Ich schätze, jeder lügt. Ja, aber wie gesagt, so eine Lüge wie, dass der Aschenbecher scheiße aussieht, den sie gemacht hat und so, das sind, ja, zählen wir mal nicht dazu, sondern wir wählen einfach mal profunde Lügen und ich glaube nicht, dass der Dad das hat. Vielleicht hat er uns belogen, um uns vor irgendwas zu schützen, aber, ja, ich weiß es halt nicht. Also ich wüsste jetzt nicht. Und sie geht einfach mal davon aus, dass er es nicht hat. Weil, ganz ehrlich, sie glorifiziert ihren Vater. Und natürlich kann sie sagen, ich schätze, jeder lügt, aber... Ne, das ist jetzt sie, das wäre Chloe, aber das denkt sie über alle vielleicht, aber nicht über ihren Vater. I think you didn't. You didn't have to. You didn't. Right? Would you love me less? Kommt darauf an, worum es ging. Natürlich nicht, vielleicht ein wenig. I guess it depends on what it was. That's the trouble, sweetheart. The truth's risky. And the idea of you loving me even a little less? I don't think I'd ever want to risk that. No. Are you really ready to hear the answer to your question? Und vor allen Dingen, spielt es überhaupt eine Rolle? Ja, ich bin soweit. Ich bin ganz ehrlich, es spielt keine Rolle. Sie ist zwar bereit, aber es spielt einfach keine Rolle. Abgesehen davon ist er sowieso schon gestorben und sie sollte ihn lieber so in Erinnerung behalten, wie halt immer war. Deswegen, ich weiß, viele von euch würden jetzt X drücken, aber ich tue es nicht. Und wie gesagt, wenn ihr euch anders entscheiden wollt, kauft das Spiel. You know what, Dad? Never mind. I don't need to know. Das spielt keine Rolle mehr. Und vor allen Dingen, er lebt doch sowieso noch in this way. Ja. What way? That I'll always be the perfect dad? How many people get to say that? Okay, sorry, ich muss ganz kurz, ich weiß, die reden gerade, aber ich muss ganz kurz gucken, ob hier wieder... Nein, hier ist sonst nichts eingetragen. Schade, ich dachte, es wäre wieder ein Tagtraum, aber... No way. My ride, my tunes. Davon, das wollte ich noch sagen.
Ihr Vater kann jetzt doch sowieso... Am I seriously going in to face Damon Merrick? All for Rachel? Am I crazy? Hella crazy. I'm glad you're here, Dad. You don't want me to go? No. I like the company. Besides, you don't want to miss this. Things are about to get real. Oh, fuck. Shit. Is that blood? Frank? Frank! Oh. Shit, this is bad. I'll get you help, Frank. But first, I've got to help Rachel's mom. Der hat sie doch 100 pro ankommen gehört. Alter Finne. Sieht noch beschissener aus als vorher. Sarah? Noch beschissener aus als vorher und das war schon kaum möglich. Blech bewegen. Don't mess with Damon Merrick. Was wollte ich sagen? Ach so, ihr Dad, das wollte ich nochmal ganz kurz sagen von vorhin. Hätte ihr gar nicht irgendwelche Wahrheiten plötzlich vermitteln können, weil er nur in ihrer Einbildung existiert. Also hätte sie gesagt, ja, ich bin bereit, er hätte ihr nichts sagen können. Nichts, was Chloe nicht sowieso schon weiß. Blech bewegen. Jo, erstmal schön laut hier rumratzeln. Und da haben wir die Botschaft aus dem ersten Teil. Don't tell me what to do. Ja, schön. Da mag ich gerne. Bong. Glad to see the bone made it. Na, ja, ist vielleicht ein bisschen im Used-Look jetzt. Ansehen. No more beer. No more time. I've got to keep moving. Ich finde schön, dass Past und Time irgendwie so abwechselnd leuchtet. Ist irgendwie schön. Ein Messer. A knife might not be a bad idea. Never thought I'd have to say that. Und wenn es nur für die Stricke ist. Keine Ahnung, wo das jetzt einfach hinsteckt. Hier so ein Telefon. Geralt, someone's fucking lying to. I never said a word to an. A snitch, what the hell is? Jemand lügt dich verdammt nochmal an. Ich habe nie ein Wort zu. Ein Spitzel, was zum Teufel ist? Aber GS hat doch unterschrieben, dass er mit dem Gericht zusammenarbeiten wird. Es hätte natürlich auch der andere sein können. Wäre mir auch lieber gewesen. Frank's couch is toast. Mir wäre es lieber gewesen, es wäre der andere gewesen. Ja, dieser, ich habe vergessen, wie der heißt, weißt du schon. Sheldon. Das sieht aus, als würde da was liegen, da liegt aber nichts. Sarah's got to be in here somewhere. 100 Pro da drin. Nach oben kommen wir nicht mehr, ne? Ist wahrscheinlich alles durchgekracht. Ja. Das war die Couch da drüben. Den Hirschkopf gucken wir uns gleich noch an. Weil der natürlich auch überlebt hat. Und wie immer über alles wacht. Where's the homicidal drug dealer, spooky deerhead? Oh, wei, oh, wei, oh,
Oh wei. Ich habe ein bisschen Bammel vor dem, was kommt. Everything's going to be just fine. Just a little longer, and all your troubles are going bye-bye. What the fuck? I just want to meet my daughter. Can't you understand? Why does he... Your daughter? Jesus. So that's what he's worried about. Can't let the public know. The mother of his daughter is some junkie. I just want to see her. You don't have to... Shut up. James Amber wants you out of the picture. So that's what's going to happen. This is so messed up. After all, no one believes a junkie. No. He said you've been sober a year. Respect. It's hard to kick this shit. You can do this. Fuck. Damon. What the hell are you doing here? Das Messer benutzen. Ich habe dein Geld. Können wir darüber reden? I've got your money right here. The money James owes you. How the fuck do you... Run! No one has to know. Just let her go, and I won't say... No! Talking's over. Leave her alone! Shut up. What the fuck? You boosted the DA's shit? Got my money? Burned the evidence? All that? I'm just trying to help. Get away from her! I said, shut the fuck up! No! Go to your fucking happy place. Run. Let this be a lesson, kid. Make good life choices, or you'll end up like her. Now, what do I do with... Damon! What did you do? I fucked you up good, didn't I? Guess you really don't know when to quit. Glad to see you back on your feet. Chloe. Frank. You don't really want to do this again, do you? Okay. Then I don't want to do this again. Come on, man. Fuck you. Sarah. Rachel. Your daughter. She... Hätte es was geändert, hätte ich das Messer benutzt? Hätte es überhaupt irgendwas geändert? Ich würde am liebsten zurückspulen. Scheiße. Sarah? Chloe Price. Okay, ich glaube... Ist das real oder ist das... Where's Frank? Or Damon? Your friend, Frank, took care of Damon. Ich muss das kurz überprüfen. Okay, hier merke ich nichts. Es kommt mir einfach vor, als wäre das gerade wieder eine Illusion. Das kommt mir so unwirklich vor. You don't need to worry about them right now. Sit. Sarah.
Are you okay? We need to talk about what happened. I am so, so sorry for- Rachel can never know. What exactly can't Rachel know? What James did. Hiring that thug. Shooting me up with- He's a piece of shit. And I promise that- Rachel can never know. Tell me why. Doesn't she deserve to know what her father did? No. Rachel deserves a loving father. A father who cares for her. James is a liar. James is a desperate man who loves his daughter. And she loves him. Tell her what happened here, and you'll take that away from her. Forever. Und weißt du, was jetzt genau passiert? Jetzt passiert genau diese große Frage: Ist es besser, eine Lüge zu erzählen? Oder soll man jemanden die komplette schmerzvolle Wahrheit reinwürgen, sodass Rachel quasi alles verliert oder noch mehr verliert und sich selbst noch mehr verliert? Das will man will es nicht entscheiden. Und ich sage ja, ich sehe es ein bisschen wie die Mutter. Die Wahrheit ist nicht immer das Beste für die Leute oder für Menschen. Die Wahrheit ist nicht immer das Beste für Menschen. Natürlich kommt es immer auf den einzelnen Fall drauf an. Aber wie gesagt, wenn der Aschenbecher scheiße aussieht, den das Kind stundenlang liebevoll selber gedrömelt hat, dann sagst du nicht, pff, sieht scheiße aus, sondern du sagst, oh, wie lieb, oh, das ist ja toll geworden. Wobei es hier nicht um Aschenbecher geht. Okay, aber sagen wir mal so, beides von den Sachen hier ist wahr. And just what is James protecting her from? You? She wants to meet you, Sarah. No, she doesn't. She wants to meet her mother. I can never be that for her. Why are you saying all this? Because James is right. He's taken something from me that I might not ever get back. But he's right. I'm broken. Beides ist wahr. Es ist egal, was ich nehme, beides ist wahr. Jeder ist gebrochen, das stimmt schon. Das stimmt schon. Aber sie ist auch stark. Das hat man in den Briefen gemerkt und sie wollte kämpfen. Sie hat ein Jahr lang hat sie ihre Sucht besiegt. Aber ganz ehrlich, ich konzentriere mich jetzt nicht auf das Negative und sage, jeder ist gebrochen, weil ne, das verstärkt einfach nochmal ein bisschen diese negative Empfindung. Auch wenn es vielleicht wahr ist, weil jeder hat seinen Koffer zu tragen. Jeder einzelne von uns hat seinen Koffer zu tragen. Den er vielleicht nicht unbedingt mit anderen teilt, aber er ist da. Aber ich konzentriere mich einfach darauf, sie hat auf jeden Fall, sie ist ein Jahr clean geworden, sie schafft es jetzt auch nochmal, obwohl sie jetzt einen Schuss gekriegt hat, schafft sie es trotzdem nochmal. Sie hat immer wieder geschrieben, sie hat ein Jahr lang kein Geld angenommen, sie hat einen Job, sie ist stark. No, you're not. You're stronger than you realize. You don't know anything about me. I know Rachel needs you. I know loss. I lost my father 2 years ago. How? Car accident. He was picking up my mother from the grocery store, and a truck ran a red light, and was it? I'm sorry. You don't know what this is to me. Every pain. Every fear.
gone. Aber das ist die Lüge. No more sadness? No more grief? Das ist die Lüge. Why would anyone not want to feel that way? Ever. Ich finde es unfair, dass ich mich dazwischen entscheiden muss. Du warst ein Jahr lang clean und das beweist ihre Stärke. Und klar, Rachel braucht sie halt. Aber gut, kann die Mutter auch sagen, nö, braucht sie nicht, die hat doch einen Vater und eine Mutter, ist doch alles gut. Und du warst ein Jahr lang clean, beweist eigentlich ihre Stärke. I read your letter to James. You beat this before. You can beat it again. No. I can't. I recognize I might not know what the fuck I'm talking about here, but I just... I wish you could know how amazing Rachel is. I know. She's fearless. She's brilliant and talented. And she feels so much. She's so strong. She's had a good life. Raised in a loving home, given opportunities I could never give her. At least talk to her. She's felt like something's been missing her whole life. She told me so. That something was you. She didn't miss anything. She has a perfect family. Ich dachte, mein Vater war perfekt, die sind alles andere als perfekt. Ja. Ich weiß nicht, oh Mann, was soll ich denn nehmen? Hört auf, mir solche Entscheidungen zu geben. Ich kann, was ist das Richtige? Ich will immer das Richtige sagen, aber ich weiß, ich werde hier nicht schlau drauf, was das Richtige ist. Ich dachte, mein Vater war perfekt. Wir wissen es ja bis jetzt noch nicht, ob er uns belogen hat. Und selbst wenn, er hätte es uns gerade nicht sagen können, weil er unser Hirngespinst ist. Das heißt, er hätte nicht sagen können, ich habe dich damit belogen und für sie wäre es jetzt eine große Überraschung, weil ist das ist ja nicht die Stimme aus dem Grab. Verstehst du? Sie hätte es ja schon wissen müssen. Sie sind alles andere als perfekt. Fuck it. Even without all this shit, the Ambers are far from perfect. James is an elitist asshole and Rose lets him walk all over her. Maybe. What Rachel needs, though, is not to have her father taken away from her. He doesn't deserve... It's not about James. It's not about me, and it's not about you. It's about Rachel. Tell her what James did, and you'll be killing him for her. You understand that, don't you? You lost your father. Do you really want to put Rachel through that? The worst mistake you ever made was giving Rachel up. That's what you said in your letter to her. You read that. You don't have to make the same mistake twice. Nothing can change the mistakes I made. I'll never get to be Rachel's mother. Not really. But there's one thing I can still do for her. The only thing I can do. Let me give her the father she deserves. The one who raised her, protected her. The one who loves her more than anything. You can do whatever you want, Chloe. You have the power. What you have to decide is whether you're going to protect Rachel or cause her even more hurt. So please, tell her I was never here. Let her have what peace she can without me.
Wait! Don't go, Sarah. I'm done here. Goodbye, Chloe. Es kommt mir so vor, als hätte ich irgendwas Wichtiges nicht hingekriegt. When your well is drying up, like a desert into dust, and there's no rain on the horizon, I'll be there to fill your cup. I will love you till the world stops turning, and ever after when it comes, and all the days fall apart, a broken puzzle.